Jedem hier fehlt etwas und manche haben von etwas zu viel. Begabungen, Spezialtalente. Einer, der Farben wahrnimmt wie Musik. Einer, der Fahrpläne im Kopf hat und das Wetter. Einer, der im Weltraum lebt und sich selbst nicht spürt. 1975 der Komet ist am Morgenhimmel damals, oberhalb des Sternbilds Pegasus. Jetzt 1996 den Kometen Hyakutake. Der zog über den nördlichen Himmel. Am Sternbild Großer Bär beispielsweise vorbei. Er zog also über den ganzen nördlichen Himmel. War mehrere Wochen lang zu sehen. Wurde kurz vorher erst entdeckt von dem japanischen Astronomen Hyakutake. Daher hatte er auch seinen Namen. Im Januar ist die Sonne in Erdnähe, 147,5 Millionen Kilometer. Und am 2. Juli ist sie in Sonnenferne, die Erde, 152,1 Millionen Kilometer. Die mittlere Entfernung beträgt 150 Millionen Kilometer. Das ist das Maß einer astronomischen Einheit. Eine astronomische Einheit ist 150 Millionen Kilometer. Was vermissen Sie am meisten? Also, gibt es etwas, was Sie sehr vermissen? Nee, eigentlich nicht. Man wünscht sich ja manchmal etwas ganz Besonderes, dass etwas passiert. Würde eigentlich viel lieber lustiger sein. Ich weiß nicht, was mich daran hindert. The music is over. Please restart your disc. Please rate, comment, subscribe, and thanks all you Xmod fans out there. Sometimes you just feel tired, feel weak, and when you feel weak, you feel like you want to just give up. But you gotta search within you, try to find that inner strength, and just pull that shit out of you, and get that motivation to not give up, and not be a quitter, no matter how bad you wanna just fall flat on your face. Till I collapse, I'm spilling these raps, long as you feel them, to the day that I drop, you'll never say that I'm not killing them, cause when I